Na ganz toll. Siehst du? Sogar die Katze beendet schon ihr Leben. Ruhe in Frieden, Fred. Weshalb warst du nochmal hier? Ach ja, Liebeskummer. Ja. Ich bin so unglaublich dankbar, dass du in diesen schweren Zeiten für mich da bist. Von dir werde ich wenigstens aufrichtig geliebt. Du machst Witze. Das Band der Liebe. Ja. Nun, früher hat man mich noch davon überzeugt, dass Kinder was ganz Tolles sind. Nur bei dir wurde mir bewusst, dass sowas wohl nicht immer gelingt. Warte. Wie wäre es denn mal mit alle meine Entchen? Das ist schwer. Ja. Ja. Hör einfach auf zu spielen. Du bist echt für nichts zu gebrauchen. Guck nicht so blöd. Das hatte ich für dich geschrieben. Und meine Best-of kriegst du auf CD zu Weihnachten. Ich kann mir dein Gequatsch nicht mehr anhören. Ich kann dir auch was vorsingen. Ich hätte das Geld nehmen sollen. Man bot mir sehr viel für dich. Na egal. Wie geht's dir? Meine Slipeinlage knallt. Der Fußpitz ist zurück und ich hab heute Morgen Diesel statt Benzin getankt. Sonst geht's schon. Er ist also abgehauen. Ja. Es war wieder einer dieser romantischen Abende. Ich hab ihm etwas auf der Blockflöte vorgespielt und tanzte dazu. Er ist dann weggerannt, als er mitgekriegt hat, dass ich die Blockflöte nicht mit dem Mund spiele. Und auch keinen einzigen Ton getroffen. Versuch's mal mit meinem Nachbarn. Der ist taub.